Hallo Leute! Wir sind mal wieder in Castle Storm 3 to Siege. Wir werden schon im Multiplayer erwartet, kann man schon fast sagen. Weil wir sind ja immer noch im Krieg. Ich habe die restlichen zwei Charaktere freigeschalten. Vielleicht gebe ich schon ein paar... Oh! Okay, habe ich jetzt nicht damit gerechnet. Aber hier, mein Held, Sir Govan Gewinn, oder wie immer, Level 10! Woho! Stolzes Level. Bin ich auch stolz drüber. Also meine Burg habe ich jetzt hoch gebaut. Ich kann dir mal ganz kurz zeigen. Hier seht ihr meine Burg. Bisschen groß. Na, warte. Was? Ne. Ne. Ich glaube, ich bin bei der Original. Ne, die ist nämlich scheiße. Naja, ist so scheiße, die ist aufgedeckt. Aber ich bleib bei denen. Na, als erstes kämpfen wir gegen unseren Vater. Weil der scheint unser Vater zu sein. Also zumindest charaktermäßig. Und das Problem gerade ist, der scheint ziemlich gut abgegradet zu haben. Eieieiei, der wird schwer. Das ist ja auch eine Heilung mit 1.000 Hip-Points Heilung. Aber ne. Und das war ich nicht. Immer so nicht einschlafen. Natürlich! Acht! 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 Okay, da hat er uns getötet. My quest begin! Or enjoy, answer the call. Attack! Go! For the king! I serve the kingdom! Attack! I serve you right behind you! I lift this, and I answer the call. Yes, my lead! My sword is your brother! Yes, my lead! Yes, my lead! Go! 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 I serve the kingdom! No! Mama will take my time! Attack! I guess you're not in pain. Oh my God! Zum ersten Mal habe ich einen Multiplayer hier. Als ob das so wenig Schaden macht. I deserve the- I deserve the- I deserve the avenge! I deserve- I answer the call- I surrender the wave! I serve the queue arms! To battle! To battle! Aaaaaaash! Nächstes schaffe ich das garantiert nicht. Aber wenn ich ihn wirklich ablenke... Ich glaube das ist verloren. Das ist scheiße. Naja, kann man nichts machen. Oh, ein paar glänzende Steine. Danach gehe ich auf die Vorratskleidung. Ich bin schon schwächer zu sein. Hier ist Ehren in meiner Kragenweite. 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 AufDIichte. ... ... umen … ... ... Stammt! Stammt! Onward, Beacolus! For honor! Clear away! To war! To war! Stammt! Gah! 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 Clear away! I serve the kingdom! Oh dear! Where is my team? Oh brave! Where is my team? Where is my team? I get nothing to say! For the king! Oh lad! I serve! Gah! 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 My sword is yours! Gah! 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 Da kann ich mich gerade nicht bewegen, geil. Da kann ich mich gerade nicht bewegen. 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 Ja, mein Liege. To your honor! Die! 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 Na ja.